Obwohl mich heute die Schmerzen ereilen, möchte ich vom Herunterbremsen von Kandidaten zur Oberpfelsgewalt und Minister und so weiter durch Abwürgen sprechen, wie winzige Würmer oder Maren im Knochenmark oder Goldfische, samt Badewannenabwasser wegspülend. Das kann man machen, in der Tascheln oder Bildenkunst, verstehst, und auch mit dem Volk. Es dauern zum Beispiel ganz jugendliche, freche, gierige Burschen, sprechen das Volk an oder Mädchen aus Ämtern in großen Wohnhäusern, wir laden euch ein, ihr Sozialfeld oder so, zu einem Weihnachtsgepäck und dauernd am Kulturpalast einladen, auch zum Beispiel, ja, um die Juden, um die Ghetto, um von Hugo Victor, auch zum Beispiel, dieses, ja. Herunterzählen bis zum Glöckner von Notre-Dame oder dann wieder Nebukadonos, die Esreliten verfolgen, die Juden verfolgen, dann das Klandestinertreiben, dann das Asozialisieren, dann als Notstandshilfeempfänger, als alte, verstehst, Sozialfälle wieder einstufen, die vom Bauernstand und vom Hochadel und die Schauspielerinnen und Professoren, verstehst du, und die pensionierten Direktoren, Manager, alles herunterputtern. Dein Richter bis zum Ding, bis niemand mehr Recht hat, verstehst, jeden zum armen Heinrich herunterschmieren. Verstehst du, das ist sehr gefährlich, wenn so ein ungebildetes Volk von Jugendlichen, Mädchen, die sich im Duff, verstehst du, um einen Antatzraren, die Geschlechtspartner mit 18 Jahren, bevor sie zum Beispiel, was sie sich, die Kameralistik studiert haben, damit sie einen Gemeindeplatz reintippen dürfen, verstehst du, die Meldewesen, ohne eine Ahnung von Rechtsphilosophie oder was zu haben, verstehst du, sich so durcharbeiten, mit vielen Männerknochenbrüchen, kommen wir vor, bis zum Schädelbasisbruch, die entdemolieren und dekonstruieren und die Pappen aufreißen, überall, verstehst du, ob sie im Bundeskanzleramt die Filme anschließt, verstehst du, soweit die Pappen geöffnet, oder auf dem Werbeplakat, für, was weiß ich, die Gier, das... Und da sage ich, das höfische Benehmen, die Fertigkeit, ne Wienergesangt, die fehlen wir, verstehst? Sankt, will Wohl vom Minnen. Heinrich, du gehst mir ab, so wie du einst warst, ein junger Fürsten, gleicher Freiherr von Aue, im Schwabenland, der über materiellen Reichtum verfügt, aber nicht nur, verstehst, das schöne, schlossartige Kastell, den Brunnen, die Quellen, die Zugänge, den Access für alles, Water and Life, Life and Water Project, die Hochtechnologie, das Pferdegespann und das Mädchen im Kostüm, zahlreich und süß, bei Dörern, schön, herrlich, ihre geschmiedeten, geformten, kampanierartigen Brüste anzusehen, verstehst? Die Zucht. Und nicht der Aussatz, die Lepra, die Ewig-Pandemie, die, verstehst, die Epistemologie des Erkenntnisses, vom Erkenntnisbaum, den fruchtbar abfressen, den anderen in die Epistemologie, in Helmola treiben oder Schweinepest und irgendwo den Puffs zu dienen, die Gewerbetreiber die Einzigen, die vielleicht redlich Steuern zahlen. Vielleicht 17. Stallmauer, wenn man sagt, Stadtmauer darf man heute nicht mehr sagen, nach bestem Erderbefall. So könnte man es humorvoll, verstehst, ausdrücken. Nur ich, ich darf jetzt das nicht laut, verstehst, auspegeln, denn es ist schon 19.10. Und da muss ich meine Stimme dämpfen, verstehst, dämpfen. Selber abwürgen, durch Intention, nicht durch Gewalt, nicht durch körperliche Kavulation, durch Natur oder Qual. Verstehst, die von außen kommt, dass man sagt, oh, der Mann hat man zusammengeschlagen. Das nicht, sondern durch die Disziplin, die ich mir selbst auferlegt, die Dugendhaftigkeit, verstehst, die Mäßigung, bei Zeiten, wenn es Abend wird, sage ich lieber, gut gelaunt, wala sera. Und da macht man durch so dann, acht Stunden. Oh, wei, oh, wei, oh, wei, oh, wei. Oh, wei, oh, wei, oh, wei, oh, wei. Das Stethoskop an mir selbst angewandt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ist dieses nicht dein Spott? Wie man es nimmt, die schöne Frau, die Susanne. Am Gottes Willen, wo sind wir dahin gekommen? Am Gottes Willen, am Gottes Willen. Am Gottes Willen, am Gottes Willen, am Gottes Willen. Am Morgen. Am Gottes Willen.